Nicht wie alle Jahr ist heint der Zuneuf-Treff, was mir geben ab in dem Pariser Jiddisch-Center, dem Andenk von Umkum und Widerstand in die Zeiten von dritten Churben. Wir fühlen doch alle, wie äußerlich es ist, das Nicht-Sein zusammen, Dafke, wenn die unterste Schule von all unseren Gefühlen ist jene hilfige, entschlossene Schule vom Partisanerlied, wir seien da. Euch fühlen wir, wie ungewöhnlich es ist, dass haben bei uns in Herzen zwei solche andersdicke Minimtreuerigkeit, die, was kommt von dem Amol und die, was leuert, heint. Ist es nicht wie alle Jahr. Und fort und doch ja wie alle Jahr. Es ist ja wie alle Jahr, zu dem Zitter von Bänkschaft, was geht durch in uns, beschaß mit einigen sich mit dem Andenk von den Umgekommenen. Es ist ja wie alle Jahr, weil wir heint haben mit den Sinnen die Kämpfe, sehr Pein, sehr Mut, sehr Gewurde. Und es ist wie alle Jahr, zu dem Mäufen, wie wir tun es, durch die Vermittlung von jüdischen künstlerischen Wort und von jüdisch Gesang. Einzige Goethe-Akademie, wie ihr wisst, besteht gemacht im Ganzen von Schaffungen von dem Poet Aaron Zeitlin, was ist sicher, ob nicht der wichtigste, einer von den wichtigsten Bewohners von dem dritten Churben und euch, der, was hat gestellt, seine Churbenpoesie unter der Zeichen von Emune und dafür heißen seine Bücher, wo es sammeln sich ein seine Werk und es heißt euch unsere einzige Unternehmung, Lieder von Churben und Lieder von Gläuben. Aaron Zeitlin, geboren in 1898, ist wie ein Schreiber ausgewachsen in Warschau. Dort hat publiziert seine große mystische Poemes, seine Lieder und seine Theaterwerke. Dort hat man gespielt zum Teil seine Theaterwerke, angeladene mit politischen und metaphysischen Inhalten. In der Reihe von den 30er Jahren ist da ein beulet Vorgefühl von der Katastrophe, was rückt sich an. In zwei von seinen Theaterpieces findet man die Sehung von einer neuen Weltmilchome, was wird umbringen die Menschheit oder Kimat Chorf machende Welt. Ein Teil von seinen Liedern schlagen an einen neviischen Ton, weil sie sehen dem ankommenden Untergang wie eine göttliche Strafe. Nicht eine Strafe für nicht abhietende Mitzvahs von der institutionalisierten Religie. Also von dem hat Zeitlin allein nicht besonders gehalten. Nur eine Strafe für ein Abkehren sich von Geistigkeit, für ein Vergessen zu suchen nach Sinnen, was das ist, laut Zeitlin, die erste Bedürfnis und die erste Schliches von einem Mensch. Nun, jetzt will ich probieren sagen, dasselbe Französisch. Chers amis, notre rencontre d'aujourd'hui ne ressemble pas à celle par lesquelles la Maison de la Culture Yiddish évoque tous les ans la mémoire du génocide et de la résistance. Nous ressentons tous à quel point il est étrange de ne pas être ensemble justement le jour où nos émotions partagées aboutissent à ces mots résolus du chant des partisans. Nous sommes là, wir sind da. Nous éprouvons aussi à quel point il est bizarre de sentir coexister en nous deux afflictions dissemblables, si dissemblables, celle qui vient du passé et celle qui menace aujourd'hui. Ce n'est donc pas comme tous les ans. Et c'est pourtant comme tous les ans. Comme toujours, nous communions aujourd'hui dans le souvenir de ceux qui ont péri, de ceux qui ont souffert
et de ceux qui se sont battus. Et nous le faisons à notre manière par l'intermédiation des textes et des chants de la littérature yiddish. Cette année, notre commémoration consiste presque exclusivement des poèmes d'Aaron Zeitlin, ce poète qui est l'un des plus grands, je dirais pas chanteurs, mais ceux qui ont porté de manière plus importante le deuil de l'anéantissement dans leur œuvre. Et c'est en suivant son titre, le titre de ces deux livres, de ces deux volumes qui réunissent l'ensemble de sa poésie, c'est en suivant donc le titre de ces volumes que nous avons titré notre réunion d'aujourd'hui Les chants de l'anéantissement et de la foi, entre ces deux pôles qui bougent tout le temps, comme nous le verrons, l'esprit de Zeitlin. Aaron Zeitlin, qui est né en 1898, s'est fait écrivain à Varsovie, et c'est là qu'il a publié à partir de 1922 ses grands poèmes mystiques, ses autres poèmes et ses pièces de théâtre chargées de contenu politique et métaphysique. Dans plusieurs œuvres des années 1930, perce le pressentiment de la catastrophe imminente. Deux de ces pièces de théâtre contiennent la prémonition d'une nouvelle guerre mondiale qui soit anéantira l'humanité entière, soit mettra le monde au moins au bord de sa destruction. Certains de ces poèmes prennent un ton prophétique en cela qu'ils voient la catastrophe à venir comme une sorte de punition divine, pas une punition pour le fait d'avoir négligé les préceptes de la religion institutionnalisée, parce que ce n'est pas cela qui intéressait fondamentalement Zeitlin, mais le péché de l'humanité, pour lui, celui d'avoir tourné le dos au spirituel et tourné le dos à la quête des sens, qui est à ses yeux le propre de l'homme et le premier de ses besoins. Et c'est ce qu'il exprime dans ce court poème. Januar 1938. Am ieder Hund, was dremmelt vor der Bude, lieg ich vor dir, ohne Mitzwes und ohne Sint, ein nicht geraten Kind von weite Eltern, leben in Jehude. Kopf auf Lappe, heuerig in Samt, verwickt von Fliegen, und in mir ist Heulkeit. Die Sonne, dein Wort, was flammt, wärmt nur dem Rücken von mein Feulkeit. Nur ergeht's, sottelt schon dein Hans Gewitter, und bis zum Samt ist zugeschmied mein Kopf, bind Erd und Himmel in ein feierlichen Snob dein Blitz voll Zitter. Zerrinnen wird mein Schlaf wie leichte Teuen. Bald lässt dein Sturm sich Galopp und es reißt sich von der Lappe ab mein Kopf und ich will weinen. Bassier. Janvier 1938. Chien indolent sommeillant devant sa niche, je gis devant toi, sans faute et sans mérite, enfant sans qualité, de lointains ancêtres, les lions de Judée. Tête sur la patte, je gis tapi dans le sable, bercé par les mouches, béance de néant. Le soleil, ta parole en flamme, ne chauffe que la paresse de mon dos fainéant. Mais au loin, ta main scelle déjà la tempête, et tandis que sur le sable est enchaînée ma tête, lie la terre et le ciel en une gerbe de feu, ta foudre porteuse de tremblements. Mon somme s'évanouira comme fine rosée. Bientôt va déferler au galop ta tempête.
s'arrachant à ma patte, se lèvera ma tête et je vais aboyer. Vor uns fiel die Katastrophe, wie sie ist ein bisschen der Fall in dem jetzt vorgelehnten Lied, meint noch aber nicht wissen, wie sie wird äußern. Wenn Zeitlin ist in 1939 eingeladen geworden in New York, sich zu beteiligen in dem Stellen sein Pjese Esterke, und das hat geraten wird sein Leben, hat sich nicht gekannt vorstellen, dem Volksmord, in welchen euch sein ganze Mischproche ist kurz nach dem umgekommen. Demult hat für jener Pjese angeschrieben das Lied Donna Donna, was ist geworden weltberühmt. Das ist nicht kein Churbenlied, das ist das Gegenstellen von einer Seite die blinde Fatalität des Menschengang über der Welt. Der Mensch dreht sich wie in einem verkischeften Kreis von Schreck und von Blut und von Achsories und von Mieskeit und kann von dem nicht herauskriechen. Und das ist eine Seite von der Matbeje. Und von der zweiten Seite ist da die befreierische Rolle von dem Geist. Nur der Geist, nur das Suchen in die Stochen vom Geist kann herausreißen den Menschen von dem Labyrinth, von Unglück, was das ist die Geschichte. Ja? In einem Lied haben wir ein verzweifelt Kälbel, was schreit, weil man führt es zu der Schitte. Das Kälbel symbolisiert dem Unglück, was ist nicht abzuscheiden von der Menschengeschichte. Und das Fegele, das Schwelbel im Himmel, stellt mit sich vor das Ruchnies, dem einzigen Koyach, was kann herausziehen dem Mensch von dem unglücklichen Labyrinth. Sein ganz weiterdig Leben wird Zeitlin sich rangeln, aufzuhüten sein Glauben in dem Koyach vom Geist. Malgré ses pressentiments, lorsque Zeitlin est invité en 1939 en Amérique pour participer à la mise en scène de sa pièce Esterke, et c'est bien cela qui lui a sauvé la vie, alors il ne peut imaginer le génocide dans lequel devaient bientôt périr, entre tant d'autres, tous les membres de sa famille. La chanson Donna Donna, qu'il écrit pour cette pièce et qui devient aussitôt célèbre, exprime ses certitudes d'avant le massacre. On y retrouve face à face, d'un côté, la fatalité aveugle du devenir humain dans le monde. Du côté opposé, le rôle libérateur de la quête spirituelle. Le mouton désespéré, mené à l'abattoir, symbolise le malheur inhérent à l'histoire humaine. La quête de l'esprit, représentée par l'hirondelle qui évolue libre dans le ciel, est la seule à pouvoir transcender cette histoire. Tout le reste de sa vie, Zeitlin devra se battre pour préserver sa foi, cette foi dans la force de l'esprit. Valje. Eufen Vogel liegt, das Kälber liegt, gebunden mit a Strick. Häuf im Himmel fliegt das Schwälbel, freit sich, dreht sich hin und kriegt. Lacht der Wind im Korn, lacht und lacht und lacht. Lacht der Ropa a ganzen mit a halber Nacht. Donna, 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 do. Donna, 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 do. Schreit das Kälbel, sagt der Poier, wer heißt ihr seiner Kalb, was gekehrt zu seiner Vogel, was gekehrt zu seiner Schwalb. Lacht der Wind im Korn, lacht und lacht und lacht.
lacht Europa toka ganzen Mittag halber Nacht. Donna, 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 do. Donna, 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 do. Bidne kelber tut men winden, und me schleppt sein, und men schecht. Wer sot Fliegel flieht, ruft zu, is ba keinem nit kein Knecht. Lacht der Wind in Korn, lacht und lacht und lacht. Lacht Europa toka ganzen Mittag halber Nacht. Donna, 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 do. Donna, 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 do. Ja, es bleibt über so ein Zeitchen in Amerika, es ist nicht zugegangen, also gering und also glatt, aber nicht die Biografie seine sitzt so wichtig. Sitzt in New York und die Neues wegen der Jiden-Ausrottung in Polen kommen noch ein bisschen weiß zu ihm. Und sie stellen ihn vor schweren Missionen. Es ist nicht ihm, nur sie stellen vor schweren Missionen seine geistige Festigkeit. Das Rauf Lieder von jenen Jahren drücken uns ein Gefühl von Mapole. Jeden Vernacht, schreibt kehrt sich in sein Zimmer nach sein Tags verlorener Schlacht. Und setzt sich wie ein Mensch, was Amerika ist sein moderne jene Welt. Die zwei Lieder, was wir bald vorlehnen, eins nach dem anderen. Das erste ist von 1942 und es heißt Das Ponem von der Leser. Das andere von 1944, ein Kurzlied in der Früh. Und beide sagen eines auf seine verzweifelte Stimmung und auf die Wackelnischen von seinem Munde. Les informations sur l'extermination des Juifs en Pologne, qui arrivent peu à peu à sa connaissance à New York, soumettent à rude épreuve les certitudes spirituelles de Zeitlin. La plupart de ses poèmes de ces années-là respirent un sentiment de défaite. Il écrit que chaque soir, il rentre dans sa chambre après la bataille perdue de sa journée et se voit comme un homme pour qui l'Amérique tient lieu d'un étrange autre monde. Les deux poèmes qu'on lira maintenant, l'un de 1942, l'autre de 1944, témoignent de son désespoir croissant et de l'ébranlement de sa foi. Sponem von der Leser. Faran ba Michelangelo a Lied, was schneit mein Umru wie am Messer. In Deures vom Vergehen, wie glücklich ist der Schlafer, der Vergesser. A Stein zu sein, a schlafendiger Stein, was kann sein besser? Dem Schlaf mein einzig Glück, nicht treibbar weg, red still, nicht weg. O parla basso, red still und tritt besacht. Es bett sich Michelangelo, es bett die Nacht, la notte. In dem Dor meinen, wenn alles ist Schlacht, wer kann denn einschlafen, Buonarroti? Wie soll ich schlafen, wenn Nacht aus, Nacht ein, befallen mich Koschmaren wie Banditen, schleppen mich in Getterland und brennen bis Vertag mit Eisen zerglieden. Nur kann ich wach nicht sein, Tag aus, Tag ein, befallen meine zitterdicke Bremen, Koschmaren von a Wor, wo's zu ihr pachet, will kein Sof nicht nehmen.
Nicht schlafen kann Jid, nicht wachen kann in dem Dor Bonarote. Zwischen der Welt irgendwo und jener wollt ich, wenn Eisef wohl gelost, mir ausgesucht a Grotte und dort a Ruf beschwören, Sponnen von der Leser, mein Haar und Käser. Soll ausschwimmen zu mir, in Morgenglanz in Frischen, von zwischen der Welt und jener, soll ausscheinen zu mir, von Tod und Leben schöner. Was ist Il est chez Michel-Ange une épigramme qui fend mon inquiétude comme une lame. Au siècle de trépas, heureux est le dormeur, l'oublieur. Être pierre, pierre en sommeil, que peut-il y avoir de meilleur? Le sommeil, mon seul bonheur, ne le chasse pas, parle bas, n'éveille pas. Oh, parla basso, parle bas et marche sans bruit. Ainsi supplie Michel-Ange, supplie la nuit, la notte. En ce siècle mien, quand tout est bataille, qui peut dormir, Buonarroti? Comment puis-je dormir quand nuit après nuit m'assaillent des cauchemars comme des bandits, m'entraînent au pays du ghetto et me brûlent jusqu'à l'aube au fer rouge. Mais je ne peux non plus rester éveillée. Jour après jour, assaillent mes paupières tremblantes les cauchemars d'une réalité dont la terreur ne veut pas prendre fin. Un juif ne peut dormir, ne peut veiller en ce siècle mien, Buonarroti. Quelque part entre ce monde et l'autre monde, j'irais, si Ésaü me laissait faire, me chercher une grotte pour y invoquer le visage du Sauveur, mon Seigneur et Roi. Qu'il surgisse vers moi dans la fraîche splendeur de l'aurore, d'entre ce monde et l'autre monde, qu'il brille vers moi de mort et de vie plus beau. Valle. Hinter der Früh in die Bronx habe sich verguckt auf ein einzig Wolkendl a Blonz, was hat wie ein Kindskopf, wie ein Kinderkopf geruht. In a leidig blauen Himmel über Claremont Park. Und hab auf eine Minute vergessen sich in Gott. Und so hat sich mir getracht, der Rege, alles ist gut, hoch alles ist schlecht. Und es weiß der Himmel, was tut. Hoch das Herz, was hat kein Treis nicht, schreit, als weiß nicht. Merci. Au matin. Ce matin, dans le Bronx, je suis restée à contempler un unique petit nuage blond, petite tête d'enfant reposant dans un ciel d'azur vide au-dessus du parc de Claremont. Et le temps d'une seconde, je me suis oubliée en Dieu. Et j'ai pensé, tout est bien, bien que tout soit mauvais. Et le ciel sait ce qu'il fait, bien que mon cœur inconsolé crie qu'il n'en sait rien. Azoi sich wackelndig zwischen Jiesch und der Wartung der lebtaren Zeitlin dem Sof von der Milchome. Der Nitzochen über den Hitlerism macht noch scharfer. In seine Augen dem Chilik zwischen der freien Welt, was freut sich, und dem Jid, was für sein Volk und für ihn allein hat der Sieg verspätigt. In ein Lied tackelt den Namen Sieg
geschrieben dem 16. August 1945, malt Zeitlin dem dosigen Abgrund zwischen Jid und Nicht-Jid und malt ihn mit einem Bild voll mit Fakten und Gefühlen. Ich lehne einen Teil davon. Mit der Fahne von Sternen und Passen ist frei daraus auf die Gassen und donnert Sieg. Es fliehen von Trocks Geschreien, Sieg, es fliehen von Trocks Geschreien. Die Sternen und Passen wehen, als ist daraus sich freien, Sieg. Ot spannt ein Matros, ein Gigant, wie ein Bäum, was hat sich gelost in Gang, behangen mit Mäuden wie mit Fegel. Geschrei, Gesang, Fenner, Trompeters, zerflatterte Fenner, Hurra, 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 Frieden zu Ländern, Schalt Kontinenten, Schiefen signalisieren Sieg, Gedichte, brummige Musik, wie von einer gewaltigen Orgel steht in der Luft, Sieg. Von Genems, von Gasen, was haben mein Volk erstickt, kommt Stillkeit. Der Krieg ist geendigt. Und Jiden, 6 Millionen Jiden, geendigt. Nein, nicht geendigt. Jetzt hebt sich an sehr Stillkeit. In dem Lied über so wird geschildert der Stimmung und Ton zwischen der triumphierenden Welt und dem erschlagenen Jid. In einem weiteren Lied aber, euch von 1945, öffnet sich der Abgrund nicht zwischen Jid und Nicht-Jid, nur zwischen dem Jid und seinem eigenen meschichischen Cholem. La victoire sur le nazisme ne fait qu'accentuer le contraste entre le monde libre qui la célèbre et les Juifs pour qui le salut est arrivé trop tard. Dans un poème appelé Sieg, Victoire, d'août 1945, Zeitlin dépeint ces clivages sur le plan des faits et des sentiments en opposant le triomphe tumultueux fait aux soldats américains rentrés vainqueurs et le silence assourdissant des 6 millions d'absents. Mais dans le poème que nous lirons maintenant, écrit lui aussi en 1945, la faille qui s'ouvre n'est pas entre juifs et non-juifs, mais entre le juif et son propre rêve messianique. Passie. Aches Ayomim, von der Zukunft heraus, von Aches Ayomim heraus, gucken mich an, a freilicher Wolf, a heilig Schäpsele, a Lämpert, wo sein Haut brennt mit Kollieren von Ganesen, a Kälbel, wo's mit ihm benannt, spannt a junger Leib bescheiden, und in a kleines Passimel a jüngele Hels, wo's führt sie zu die Wassern von Frieden, die Felder von Frieden. Sie gucken mich an, starrig, wie noch als Reife ein einziger schwarzer Käumen. Wo sucht der Mensch? Wassern von Frieden? Felder von Frieden, verwundert, hören sie mich reden. Zu Libaich hat es Gott gedarft, Israel Pein und Panik, die 2000-jährige Panik? Zu Libaich hat man es gedarft, Buchenwald und Maidanik? Zu Libaich hat es Gott dem Teufel gegeben Reschus und gesagt zu seinem Volk, verbrennt wer? Lag le Rosh ist der Sod, Umsinn der Entfer. Verlehnt wer Achres Hayomim, wie meine Millionen verlehnt wer.
Azoi hören sie mich reden, bis in blutige Räumen starr ich wie noch als Reife an einziger schwarzer Käumen. Sie wundern sich sehr, sie verstehen nicht, wissen nicht. Sie wenden den Kopf ab von mir, dem Vergeher, und spannen weiter und treten beruht. Sie ist gut, nicht over zu reden. Freilich der Wolf, das Ziegele süß, das Schäpsele heilig, das Lemperts Heut von Kollieren von Ganeen, das Gelbel zufrieden, das Label bescheiden, Siengele in kleines Passimel führt zu friedlichen Wassern und über See a Himmel läuter wie a Zadig Tomem und gar nicht, red bis morgen, sie ist alles geendigt, sie ist Aches Ayomim. Basje weiter. Basje leest Französisch. Ja. Fin des temps. Du fond du futur, de la fin des temps, me regardent de tous leurs yeux un loup joyeux, un saint agneau, un léopard au pelage de feu flamboyant des couleurs du paradis, un petit veau avec qui marche un modeste lionceau, et en tunique à rayures, un jeune garçon lumineux qui les conduit vers les rivières de paix, les champs de joie éternelle. Il me regarde. Dans les espaces sanglants, je reste figé comme après l'incendie une unique cheminée noire. Que veut-il, cet homme? Des rivières de paix, des champs de pure joie? Étonné, il m'écoute parler. C'est pour votre venue qu'il a fallu à Dieu la peine et la panique d'Israël, cette panique de 2000 ans. Pour vous qu'il a fallu Buchenwald et Majdanek. Pour vous que Dieu a donné au diable tout pouvoir et dit à son peuple, sois brûlé. C'est se moquer du monde pour tout mystère. C'est non-sens la réponse. Soyez anéantis dans messianique, comme mes millions, soyez anéantis. Il m'écoute parler ainsi, quand dans les espaces sanglants je reste figé, comme après l'incendie une unique cheminée noire. Ils s'étonnent, ne comprennent pas, ne savent rien. Ils détournent la tête de moi, l'éphémère, et poursuivent leur marche et s'en vont paisiblement. Pour eux, tout va bien, il n'y a rien à dire. Joyeux le loup, doux le chevreau, sain l'agneau, la peau du léopard aux couleurs du paradis, le veau content, le lionceau modeste, le jeune garçon en tunique rayée les mène vers les rivières de paix, et au-dessus d'eux, un ciel pur comme un juste parfait. Et rien, parle jusqu'à demain, tout est fini, c'est la fin des temps. Bisenshof von sein Leben wird zeitlich geseder suchendem Sinnen von dem dritten Churben und sich anstrengen, ihm auszustimmen mit seinem Glauben. In Einschaffung gelingt ihm abzugewinnen sein Betochen. In der zweiter verliert ihn wieder. Mit dem Laufen der Jahren werden die Momente von Jesch werden als seltener. Aber der eingestellte Revolt kann zu jeder Zeit werden zurück aktuell, wie in dem weiterdicken späten Lied, ein Lied von die 60er, ja, von die Mitte der 60er Jahren schon,
ein Lied, wo Brief vom Warschauer Ghetto, wo sie noch gegangen zu Zeitlin beim Monat von dem Krieg, die dosige Brief, leben wieder auf beim Überlehnen auf Snai. Jusqu'à sa mort en 1973, Zeitlin ne cessera pas de chercher le sens du génocide pour lui trouver une place dans le cadre de sa foi. Il le trouvera et le reperdra tour à tour. Au fil des ans, les moments de désespoir se feront de moins en moins fréquents, mais la révolte, un temps apaisée, peut reprendre à tout moment, comme le message d'angoisse des lettres du ghetto parvenues au début de la guerre, qui se réactualisent à chaque relecture. C'est ce que dit ce bref poème tardif, Lettres du ghetto de Varsovie, que nous allons entendre mis en musique. Lettres du ghetto de Varsovie, gardées dans des tiroirs silencieux. La nuit, vous quittez avec un grand demande d'incendie mes tiroirs et vous vous précipitez dehors pour accuser Dieu et traîner en justice les cieux. Valle. Brief von Warschauer Ghetto. Brief von Warschauer Ghetto behalten in stille Schufladen. Bei Nacht, wenn es gehen Schomes, von sehr Gufi Marois, verlost ihr mit brandigen Breus meine Schufladen und los dich heraus und klagen Gott mit Himmeln sich laden. Zwischen die zähnliche Kindes, was Zeitlin hat angeschrieben, ist Mistome die rierendigste Autodie, was ist ein Teil von einer größeren Poeme von 1946 und was hat sich zu neu aufgestellt, kommt bloß mit jüdischen Kindern nehmen. Der dosige Text hat sich gleich verspreit über der dämmertige, verovelte jüdische Welt. Ist hereingenommen geworden in Chrestomatis von den jüdischen Schulen über der Welt und rezitiert geworden durch Kinder und durch Erwachsene auf Askores und auf Ghetto-Akademies. Lassen wir jetzt sich zuhören zu der elegischen Melodie von die Teiere zärtlich verzeugenden Namen. Ausgemischte mit alle anderen, herrschelig und bärelig, hört man dort in euch den Namen von dem kleinen Zwiedäuf, Herrsch Bärele, in Zeitlins eigener, umgebrachter Ben Jochet. Parmi les dizaines de poèmes de Zeitlin pleurant l'anéantissement, le plus émouvant est sans doute ce fragment d'un poème de 1946 composé presque exclusivement des prénoms d'enfants. Ce texte s'est vite répandu dans le monde juif endeuillé de l'après-guerre. Il a été inclus dans des livres de lecture pour les écoles yiddish. Des enfants et des adultes l'ont lu année après année lors des commémorations du génocide. Pas besoin de le traduire, il suffit d'entendre la triste tendresse de cet égrenement de prénoms au diminutif, où résonnent aussi Herschele et Bärele, les deux prénoms du fils unique de Zeitlin assassiné à Majdanek. Valle. Namen von jüdischen Kindern. Blimeschi, Toibeschi, Rivele, Lejenju,
feigeniu, perele, hatskele, motele, kivele, herschele, leibele, berele, shayeshi, chayeshi, goldeshi, mendelech, gnendelech, mindelech, Chzeil in der Nacht, in der Schlafloser, Nehmen von jüdische Kinderlach. Nehmen von jüdische Kinderlach, rochelig, rachelig, nechelig, getzelig, welwelig, wiegderlich, jankelig, joinelig, mechelig. Koppele, wo ist dein Käppele? Wo ist das Licht von dein Egele? Wo ist dein Häntele, Entele? Wo ist dein Fiesele, Feigele? Nehmen. Und das ist geblieben nur. Dwoirele, Dwoschele, Chayele, Schmerele, Perele, Serele, Schimele, Schiele, Scheiele. Wer kann gefinnen jetzt Mäuscheln, Scheuliken, Schmuliken, Sroliken? Gott hat auf sie nicht derbarmt sich, hat sie geschonken Amoliken. Blimeschi, Teubeschi, Rivele, Lejeniu, Feigeniu, Perele, Chatzkele, Motele, Kivele, Herschele, Leibele, Berele. Ois und nicht mehr die Häschelech. Häschelech, Päschelech, Hindelech. Klangen, bloß Klangen, bloß Liedklangen, nehmen von jüdische Kinderlach. Wo ist dein Fiesele, Sissele? Ziepele, wo ist dein Zeppele? Reuch bist du, Jenteles Häntele. Asch bist du, Koppeles Käppele. Drei Riesenpoeten hat der Churben aufgehoben zu der Madrege von Visionären. Yitzchak Katzenelson, was ist umgekommen, und Aaron Zeitlin mit Avram Sutzkeweden, was haben übergelebt. Katzenelson ist der Zorndicker und euch Rachmemdicker, Mekoinen, was warft sein Wort wie ein Stein in die ledige Himmel herein. Sutzkewed hat durch sein Lied aufgegraben alle Qualen vom Widerstand. Widerstand durch Hereinblicken in die eigene Neshome, Widerstand durch beschaffen Schönheit, Widerstand durch sein Gesang vom bewaffneten Kampf. Zeitlin ist der gläubige Mensch, was rangelt sich abzugeben nach Sinnen dem Menschen skien. Euch die, was teilen sich nicht mit seinem mystischen Weltbenehmen, können sich fühlen gestärkt von seinen Aktionen der Kleikenen, dem Umsinn und die Verschwindung. Ils ont été trois poètes immenses à qui le génocide a donné une stature de visionnaire. Yitzchak Katzenelson, assassiné, Aaron Zeitlin et Avram Sutzkewed, survivants. Katzenelson est tout miséricorde envers les victimes et toute imprécation envers un ciel qu'il voit indifférent et pire encore, vide. Sutzkewed explore toutes les voies de la résistance par la création artistique,
par le chant d'introspection, par le chant de beauté, par le chant du combat armé. Zeitlin, enfin, est l'homme de foi se battant pour redonner du sens à l'existence humaine. Même ceux qui ne partageons pas sa conception mystique pouvons nous sentir confortés par son refus acharné du non-sens et de l'anéantissement. Basie. Ne dis jamais que tu suis ton dernier chemin. Si terrible que le chemin puisse te paraître, et la vie entière être une telle monstruosité, dis-toi qu'il n'y a pas de dernière fin. Dis-toi, il n'y a pas de non-être. Si après la mort il n'y a plus d'existence, la vie est non-sens, et ta souffrance est en conséquence exactement le même non-sens. Mais trop forte est la douleur pour être pur non-sens. Apprends donc de ta souffrance qu'il n'y a pas de non-sens. Et si sens il n'y a pas de non-être. Si terrible que puisse te paraître le chemin, et la vie entière être une telle monstruosité, dis, le chemin ne peut être dernier. Dis, il ne peut y avoir de non-être. Nous attend ta lumière de soleil, éternité. Nous attend ton être, qui est être solaire. Sag nicht keinmal, dass du gehst dem letzten Weg. Mag wie schrecklich sein der Weg. Und mag das ganze Leben wie ein böser Mumm sein. Sag zu sich, es ist nicht so kein Letzt. Sag zu sich, es ist nicht so kein Umsein. Ob noch teut, ist mehr nicht so kein Sein. Ist das Leben Unsinn. Und ein Pein ist mir meile Punkt derselber Unsinn. Noch zu stark ist sie, als sie soll sein unsinnig. Du lernst von dein Pein, als es ist nicht so kein Unsinn. Und ob Sinn ist nicht so kein Unsein. Mag der Weg wie schrecklich sein und mag das ganze Leben wie ein böser Mumm sein. Sag, es kann nicht letztlich sein der Weg. Sag, es kann nicht sein kein Umsein. Ewigkeit, es wacht auf uns dein Sonnenschein, es wacht auf uns dein Sein, was ist ein Sonnensein. Liebe Freund, wir wollen endigen unser Zunaufkommen singendig zusammen mit Valjen, ihr Glücks-Partisanerlied, Sag nicht keinmal. Avade wollt gewinnen, gut, wir sollen es bepoilmamisch können singen in einem, nur das ist zu technischer Siebes nicht möglich. Da soll jeder einer singen zusammen mit Valjes Stimme. Und wir wollen wissen, als wir singen fort, alle in einem. Nous clôturerons notre commémoration en chantant avec Valentina le chant des partisans Sag nicht keinmal, beherrsch Glück. Et on voudrait le chanter vraiment de vive voix tous ensemble, mais c'est sûr que ça amènerait une distorsion des sons. Et donc, chacun chanteront guidés par la voix de Valentina, mais nous saurons qu'en fait, nous chantons tous ensemble. Valentina. Sag nicht keinmal, als du gehst dem letzten Weg, Choć himlen blajene verstellen bloje Tag.
Kommen wird noch unser ausgebenkte Show. Es wird abbeugt und unser Trott mir seinen do. Kommen wird noch unser ausgebenkte Show. Es wird abbeugt und unser Trott mir seinen do. Von grünem Palmenland bis weißem Land von Schnee. Min kommen on mit unser Pein, mit unser Weh. Und wo gefallen ist Spritz von unser Blut, sprotzen wird dort unser Gwure, unser Mut. Und wo gefallen ist Spritz von unser Blut, sprotzen wird dort unser Gwure, unser Mut. Es wird sie morgens und begilden uns dem Heind. Und der Nächten wird verschwinden mit dem Feind. Nur euch versammeln wird die Sonne in dem Kajor. Wie a Parol soll gehen das Lied von Dor zu Dor. Nur euch versammeln wird die Sonne in dem Kajor. Wie a Parol soll gehen das Lied von Dor zu Dor. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. Es ist nicht kein Liedl von a Vogel auf der Frei. Das hat a Volk zwischen die Fallen dicke Wend. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. Das hat a Volk zwischen die Fallen dicke Wend. Das Lied gesungen mit Naganes in Wind. Da sag nicht keinmal, als du gehst dem letzten Weg. Хоть Himmeln bleiene verstellen blaue Tag. Kommen wird noch unser ausgebenkte Show. Es wird abbeugt und unser Trott mir seinen do. Kommen wird noch unser ausgebenkte Show. Es wird abbeugt und unser Trott mir seinen do. Dank alle Beteiligte, Dank Bemis Allemen und seid gesund, bleibt gesund.